Nawot tumay. Muss ich davor nur ein Rätsel lösen? Scheiße, das hab ich eh noch. Wie schaut mit dem anderen aus? Der noch unterwegs? Pass auf. Ein Rätsel. Wo war denn das? Ja, das war's. Um die Tür zu öffnen. 3A und ein Handabdruck. Das heißt, zuerst brauch ich 3A und dann den Handabdruck. William. 1A. Pass auf. Das hat bestimmt eine Reihenfolge, oder? 2A. Und dann Handabdruck. Und? Nein. Sean. William hat a A. Lara zwo. Tamara. Ja, die hat doch 3A, oder? Schon, oder? 3A. Pass auf. Handabdruck. Jawohl. Oh, oh. Scheiße. Es gibt einen Feind. Wobei, ich könnt eigentlich meine Pumpgun ausprobieren. Oh. Hat dir das gefallen? Was, sag einmal. Ja, da ist er geflogen, hä? Weil der, der geflogen, der ist verspritzt. Ein Schlüssel für den Zerlegungsraum. Cool. Ja. Workshop. Boilerraum. Ja, der Hundekopf befindet sich im Zerlegungsraum. Also da hinten. Kurz vor der Leichenhalle. Haben wir Gegner? Ja, Munition. Immer gern gesehen. Da ist nix außer Mülltüten. Chemikalien. Oh. Oh, oh. Feind in Anmarsch. Au. Alter, lauf. Bin gleich tot. Bin schwer angeschlagen. Ja, es könnte, glaub ich, schlecht ausgehen. Scheiße. Jetzt. Alter. Ja, die muss dreimal in den Schädel treffen. Ansonsten werden's zum Problem. Diese Biester. Ich hoff, die kommen nicht in Rudeln. Dann hab ich wieder ein Problem. Wer? Hör auf zu klopfen. Sonst schieß ich dich runter. Was? Wer schießt da? Ha? Wenn da einer schießt, dann bin ich das. Oh. War die Schulter. Scheiße, da is zu. Wow. Da hat er mich vollgeschleimt. Ja, da muss ich sagen, das war haarscharf. Was sagt er denn? Heilkraut. Ja, könnt ich eigentlich kurz mal mixen. Geht das? Den Mann, den brauch ich noch. Oh. Ja, da is er schon. Hab dich schon gesehen. Du Lümmel eines Lümmels. Kopfschuss. Zumindest einer. Zwei brauch ich noch. Was? Wird er verdünnisiert? Wart einmal, nimm die Pumpgun. Immer da. So, der hat Angst gekriegt. Tatsächlich fort. Oh. Ja, sag einmal. Ein Kopfschuss langt da. Respekt, sag ich. Ja, da is auch nix mehr, oder? Mit der Flinte triffst wenigstens. Hab ich allerdings keine Munition mehr. Wobei. Nachschub. Nachschub für die Flinte. Ja, da haben wir Generatoren. Kann ich da irgendwas manipulieren? Nicht, oder? Ich mein, viel Strom haben wir eh nicht. Ja, so mal. Eindeutig ein Schimmelproblem. Und da gibt's Chemikalien. Aha. Und dafür brauch ich den Key. Der dann fort? Jawohl. So, wer kommt jetzt? Da geh auf. Muni? Oh. Ja, da war er großzügig, hä? Fünf Schuss waren das. Da ist der Hundekopf, geil. Und das ist der Polizist. Zumindest das, was übrig ist. Pass auf. Oh. Ich sollte Ihr Vater sein. Jetzt sagt sie, dass er Ihr Vater sein wird. Nein, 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 nein. Ich werde ihn finden. Und werde ihn leiden lassen. Und du, mein Freund, wirst mir helfen. Ja, gut. Das Schlechte ist, er hat den roten Hundekopf mitgenommen. Scheiße. Der rote Hundekopf. Ja, Platz hab ich noch. Ja, was haben wir denn da? Also, wenn du mich fragst, dann schaut das aus wie ein Bossfight, hä? Das hab ich im Urin. Ich mein, ein echter Gamer weiß das, oder? Pass auf, was hammer da drin? Aha, da hängt er, der Sheriff. Armer Deputy. Aber ich glaub, der, ja, lebt a bissel, hä? Er lebt den Untoten. Was war denn das jetzt? Da is a Kiste unten. Die Leichenhalle, oh Gott. Ja, ich merk schon. Da is der Hundekopf, oh Gott. Der hängt genau da. Ja, schau her. Da kann ich rubbifallen, oder? Scheiße. Es gibt bestimmt einen Bossfight. Mit eindeutig, oder? Aber. Ah, da is zu. Schlangenkey. Ah, das war da hinten um, ich seh das. Aber bevor ich in den Bossfight starte, möcht ich erst mal speichern. Und ich glaub, davor leg ich eine Pause ein. Schießpulver. Nimm mit. Ja, die Kühltruhe is gefüllt mit Fleisch. Die dann zumindest nicht verhungern. Ja, ich seh schon. Ich muss speichern. Zudem brauch ich eine Pause. Bleibt nicht da. Den kann ich treten? Warum? Die arme Leiche. Cool. Der Leichentreter von Louisiana. Ja gut, ich lauf zurück. War da was? Nein. Da drin is grad a Kiste, gell? Mach ich die kaputt? Nein, lieber nicht. Ja, da is zu. Ich mag wetten, es gibt en Bossfight. Aber nimmer heit. Heit brauch ich jetzt meine Pause. So eine deftige. Ich mein, a bissel bin ich vorwärts gekommen, oder? Und ich glaub, noch nicht gestorben, oder? Ich hab mich ganz gut gehalten. Es is zwar manchmal knapp geworden, aber. Was? Aber noch hab ich mich immer heilen können. Pass auf. Jetzt mal zurück. Krematorium. Mag auf. Zurück in Sicherheit. Oh. Meine Framerate auf 9 runnergestürzt. Okay, Ladies and Gentlemen. Jetzt hau ich da eine Pause ein. Nach dem Speichern. Und das nächste Mal starten wir dann in der Leichenhalle durch. Bis dann und Servus.